Jo, sali zäme, ich bin der Adi, das ist der Nilay. Wir machen jetzt Lohnt Leduc 079 in mehr als einem Style. Du hast doch komplett recht. Du kannst gleich anfangen mit dem normalen Style. Okay. Ich mach ganz. Okay. Gäb sie mir wenigstens die Vorwahl. Per favore. Ja. Hey. Per favore. Hey! 079 hat sie gesagt! Hey. Du weißt immer noch nichts, hat sie gesagt! Nicht mal Tschüss, hat sie gesagt! Hey! Und ich frage sie, ob ich ihre Tüte, hat sie gesagt! Ah, Tüte. ist klar. 079 hat sie gesagt. Du weißt immer noch nicht, hat sie gesagt. Nicht einmal Tschüss, hat sie gesagt, kein Stuttgart, ey. Und ich frage sie, ob ich ihre Tüte, hat sie gesagt, Tüte. Ah ja, ich lüte jeden Tag raus und möchte ihre Nummer haben. Ja, wer lütet heute noch der Auskunft da? Viel schaffen nicht mehr da. Nur noch sie und noch zwei andere. Heißt, jedes drittes Mal ist sie dran. Sie gab mir jede Nummer, nur ihre Nummer gab sie mir nicht. Piep. Gäb sie mir wenigstens die Vorwahl. Per favore. Flex. Ne. Ja, gäb's nur noch 10 Millionen Kombinationen. Bo, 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 bo. Ausprobieren, die können's maximal um 6,5 Jahre lang gehen, wie sie 079 hat sie gesagt. Du weißt immer noch nichts, hat sie gesagt. Wodka, Wodka, hat sie gesagt. Ja, ey. Wodka. Und ich frage sie, ob Oh, ich das ist ihre klar. Tüte, hat sie gesagt. Tüte. Ist klar, 079 hat sie gesagt, ist klar, Roger Federer. Du weißt immer noch nichts von Geld, hat sie gesagt, nicht mal Tschüss, hat Mirka gesagt damals. Und ich fragte sie, ob ich ihre Tüte, hat sie gesagt, hat Mirka Tüte gesagt, Mirka damals, oder? Mirka? Ja. Und ja, und jetzt bin ich seit Jahren Utrecht. Ja, immer falsch verbunden. Amsterdam. Ja, und am Schluss bleibt mir tatsächlich nur eine Nummer, nur noch eine Nummer. Und wo ich heute mit zittrigen Fingern und ich mir sicher bin, dass sie doch mal stimmen. Oh ja, da höre ich plötzlich, dass jemand dran ist. Und deswegen höre ich das Tram nicht, das noch bremsen wollte. Aber es reicht lange nicht. Es rennen Leute hin und alles verlangsamt sich hier. 144 haben sie gesagt. Was ist nun passiert, haben sie gesagt. Hure Dödel, haben sie gesagt, jo. Und sie winken die Ambulanz an, do, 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 haben sie gesagt, do, do. Ja, 0144 haben sie gesagt. Ja. Wie ist das nur passiert, haben sie gesagt. Ja, Hure Siech, haben sie gesagt. Ja, sie winken die Ambulanz her. Hier, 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 haben sie gesagt. Ja, hier, ja, hier, hier. Ja. Ja, das ist gesehen, in 14 Styles sind es, glaub ich, gesehen. Übrigens, ganz wichtig, Ja. am 11. Dezember, Leute, kommt der erste Song vom Ehrenbruder Nilay raus. Geht den Song auf jeden Fall nicht hören. Es gibt ihn auf Spotify für die, die nicht hören wollen, und auf Apple Music und auf allen Plattformen, Ja, und die auf ihr kennt. YouTube geht's noch. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Den Kanal abonnieren, das Video liken und ganz wichtig, vergessen nicht zu schnaufen. Wir sind sterben. Scheiße. Nur noch zwei andere. Ich denke, es sieht gut aus.